Wertparameter sind Parameter von Unterprogrammen, die Kopien der beim Aufruf übergebenen Argumente speichern. Neben Wertparametern stellen Programmiersprachen oft auch Referenzparameter zur Verfügung, die nur einen anderen Namen für die übergebenen Argumente bilden und die Veränderung dieser erlauben können, Beispiel. Die Programmiersprache C verwendet stets Wertparameter. Funktionsdefinition Funktionsaufruf Ausgabe 1. 2. Die Werte der Variablen A1 und A2 werden bei der Übergabe an die Funktionswab in deren Parameter P1 und P2 kopiert und nur innerhalb dieser vertauscht. Felder werden in C stets als Zeiger angelegt und dieser, nicht das Feld, als Wertparameter übergeben. Auch Zeiger werden also als Wertparameter übergeben, Zeigerargumente also in die Funktionsparameter kopiert. Mit diesen Parametern können aber aufgrund der Zeigernatur die nicht zur Funktion gehörenden Daten verändert werden. Dies ist nicht gleichbedeutend mit einem Call-by-Referenz, bietet aber ähnliche Möglichkeiten. Implementierung Wird eine Zuweisung innerhalb des Unterprogramms an einen Wertparameter vorgenommen, muss ein Compiler beim Unterprogrammaufruf eine Kopie des Parameters erzeugen. Hierfür ist sowohl Speicherplatz als auch Ausführungszeit erforderlich. Bei größeren Datenstrukturen, wie zum Beispiel großen Feldern, kann dies problematisch sein. Optimierende Compiler können automatisch ermitteln, ob eine solche Kopie nötig ist und gegebenenfalls darauf verzichten. Verwendende Programmiersprachen Java C++ C-Route Pascal ADA PHP PHP % 4 $